Yo Leute, was geht und herzlich willkommen zu einem neuen Tutorial auf meinem Kanal. Ja, heute geht es mal wieder um GTA 5 und zwar möchte ich heute zeigen, wie ihr eure eigene Musik in GTA 5 bekommt. Und zwar habt ihr dann einen eigenen Radiosender, wo nur eure eigene Musik läuft, heißt die Musik, die ihr auswählt und eben auch dementsprechend gerne hört. Das Ganze ist von Rockstar Games eingebaut in das Spiel, heißt das Ganze ist legal, sage ich jetzt mal, und es ist ganz einfach zu machen. Das ist ein wirklich cooles Feature und ich würde es euch auf jeden Fall empfehlen, das mal auszuprobieren. Dazu geht ihr erst einmal in euren Musikordner beispielsweise und sucht euch erstmal ein Lied raus, was ihr wollt. Ich nehme jetzt mal was nicht gecopyrightetes, beispielsweise von Kassovitz. Und sagen wir mal hier, ich nehme das jetzt mal. So habt ihr gehört. Ich sage jetzt einfach mal, ihr nehmt das hier und dann öffnet ihr einfach hier noch einen zweiten Tab und geht dann mal auf Dokumente, dann auf Rockstar Games, GTA 5 und User Music. So, ihr müsst das gar nicht konvertieren oder irgendwas mitmachen. Ihr kopiert einfach diesen Song und fügt ihn ein. So, hier habt ihr jetzt das Lied. Ganz normal. Und ja, das wär's eigentlich schon. Ihr könnt da so viele Lieder reinfügen, wie ihr wollt. Und ja, das wär's so jetzt vom Desktop her. Wir sehen uns da gleich in GTA 5 wieder. Dann zeige ich euch, wie ihr das in GTA 5 einstellt. So, nun sind wir in GTA 5 drin. Und jetzt zeige ich euch, wie ihr die Musik einfügt. Ihr geht einfach auf Einstellungen, dann auf Audio. Und hier sind wir jetzt in den Audioeinstellungen von GTA 5 logischerweise. Dann müsst ihr hier automatisch nach Musik suchen, anmachen, beziehungsweise ihr könnt es anmachen. Dann geht hier einmal drauf und dann hier. Und nun haben wir praktisch die Musik bei Self-Radio-Modus. Könnt ihr jetzt auswählen, noch ein bisschen was anderes, sodass nur die Musik kommt oder auch ein Radiosprecher dazwischen ist. Ich nehme persönlich immer gerne Radio, weil es dann einfach ein bisschen realistischer ist, sage ich mal. So, jetzt könnt ihr den Self-Radio-Modus auswählen und schon habt ihr eure Musik eingefügt. Sollte das Ganze beim ersten Mal nicht klappen, probiert es einfach nochmal, geht immer mal wieder auf Musik suchen und ausführen. Dann wird es irgendwann gehen. So, im Hintergrund seht ihr, dass ich ein geiles Sportauto habe. Und wenn ihr auch so ein Auto haben wollt, wie beispielsweise den Centorno, dann schreibt das doch gerne mal in die Kommentare und lasst auf jeden Fall ein Like da, dann werde ich ein Tutorial machen, wie ihr so ein Auto for free im Story-Modus bekommt. Gut, dann bedanke ich mich fürs Zusehen. Viel Spaß mit eurer Automusik und yo, haut rein, Leute.